wir stehen jetzt vor dem ersten Spiel in der Gruppenphase. Die äußeren Bedingungen perfekt, viele Zuschauer sind da, die Mannschaften sind gut eingestellt, die Trainer haben sich ihre Taktik überlegt. Tja, wie ist denn die Ausgangsposition für die heutige Partie, Sebastian? Ja, kann man schwer sagen, Tom. Ich denke, dass beide Trainer ein wenig taktieren werden, denn gerade im ersten Spiel dieser Gruppenphase weiß man noch nicht ganz genau, wo man steht, und man möchte natürlich unbedingt mit einem Sieg beginnen. Und er hat das Auge, um solche Bälle spielen zu können. So, jetzt alles nach vorne, heißt die Devise. Ja, Tor, Tor! Der ist drin! Na, und hören Sie mal, was jetzt auf den Rängen los ist. Ein wunderschöner Treffer. Also den Schuh muss sich der Verteidiger anziehen. Das Tor muss er auf seine Kappe nehmen. Klasse Pass. Gut geklärt, fair gemacht, souveräne Abwehrarbeit. Genau so stellen wir uns das vor. Souverän gemacht. Klasse Schuss. Überhaupt kein Problem für den Torhüter. Ganz schwacher Schuss. Und mit solch einem Ball kann man eine Abwehr in Verlegenheit bringen. Und er köpft hier den Ball nach vorne. So, und jetzt nach dem Ball hat er die Möglichkeit. Klasse Abwehrarbeit, super. Unglaubliche Parade. Ja, bloß weg damit. Das ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindlig spielt. Und der Ball ist drin. Wahnsinn, was für ein tolles Tor. Ja, und jetzt stellt sich die Frage, macht der hier noch eins? Das war schon sein zweiter Treffer. Und das sieht klasse aus, wie sie im Mittelfeld postiert sind, wie sie ihre Positionen einnehmen. Ja, und hier die klare Entscheidung, Abstoß. Schön mit der Brust gestoppt. Und das ist schon souverän, wie sie hinten in der Abwehr stehen. Bringt den Ball gut unter Kontrolle. Jetzt schauen Sie mal, wie leicht das aussieht bei einem so hervorragenden Torhüter. Toll abgefangen. Der Torhüter spielt den Ball weit nach vorne. Und irgendwie bringt der Verteidiger da noch einen Fuß ran. Kein Problem für den Abwehrspieler nach diesem ungenauen Zuspiel. Genau richtig gesehen. so leicht machen. Und so eine Flanke könnten wir. Und er geht über die Linie. Was für ein Tor, was für ein tolles Tor. Also der braucht ja eine ganze Menge Torchancen, aber irgendwann trifft er dann doch, so wie in dieser Situation. Ja, Zuschauer fordern eine gelbe Karte nach diesem Zweikampf. Ich kann sie verstehen. Ja, schön gemacht. Guter Pass, genau auf den freien Mann. Riesenmöglichkeit. So, und der Kopfball nach vorne bringt jetzt neuen Schwung. Oh, die Verteidigung unaufmerksam. Da kommt die Flanke. Ja, das sieht vielversprechend aus. Also die Abseitsfalle funktioniert. Das kann man nicht anders sagen. Und hier schauen wir uns noch mal die Wiederholung an. War das Abseits? Und jetzt kommt das Zuspiel nach vorne. Wunderschönes Tor. Ein Tor mit absolutem Seltenheitswert. Klasse gemacht. Oh, das war schon sein zweites Tor. Heute will er's aber wissen. So, die erste Halbzeit ist vorbei. Es steht 2:2. Ja, wenn man so gleichauf ist wie in den ersten 45 Minuten und sich das fortsetzt, dann muss vielleicht tatsächlich eine Einzelaktion entscheiden im zweiten Durchgang von einem Stürmer. Die zweiten 45 Minuten können beginnen. Oh komm, das kann er doch nicht ernst gemeint haben, aus dieser Entfernung abzuziehen. Das ist natürlich überhaupt kein Problem für den Torhüter. Ganz weiter Ball vom Keeper. Gut gemacht. Stark gehalten vom Torhüter in dieser Szene. Das war nicht leicht für ihn. Und super, wie er den da rausgeholt hat. Ja, und so hat der Torwart erstmal souverän geklärt. Ja, jetzt könnte sich was entwickeln. Ja, Tom, den hat er richtig gut gehalten. Ja, und da legt der Torhüter seine ganze Kraft in diesen Ball. Ja, und dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. Jetzt sucht er den Abschluss. Oh, da war auch ein bisschen Pech mit im Spiel. So, und jetzt kann man nur hoffen, dass sie dieser vergebenen Gelegenheit nicht nachtrauern müssen. Das hätte die Führung sein müssen. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Starker Kopfball. Tja, ich glaub, da hätte der Schiedsrichterassistent gar nicht die Fahne heben müssen. Das hat der Unparteiische schon selbst gesehen. Abseits. So, das schauen wir uns jetzt noch mal aus der Nähe an. Abseits, ja oder nein? Schauen Sie mal, was der für ein Auge hat. Oh, super. Ja, der Abwehrspieler hat sich den Ball wieder erobert. Ja, das sieht gut aus. Sehr schöner Spielzug. Ja, und so setzt man natürlich die Abwehr arg unter Druck. So, jetzt eine gute Flanke und dann wird's ganz eng für die hinten drin. Und zum ersten Mal in diesem Spiel wechselt der Coach aus. So, jetzt müsste er den Ball hereingeben. Ja, da hat er gut mitgespielt, der Torwart holt sich den Ball. Ja, das ist einfach. Und jetzt muss er schießen. Oh, Tor! Ja, das ist ein Tor, ein Augenschmaus. Herrlich. Ja, eben standen sie noch selbst am Rande eines Gegentores und jetzt haben sie selber ein Tor gemacht. So, die Spieler wärmen sich am Rande des Spielfeldes auf. Anscheinend will der Trainer hier zumindest eine Auswechslung vornehmen. So, den Ball haben sie schon mal. Jetzt müssen sie nur noch Kapital aus der Situation schlagen. Ja, vor allem die Stürmer fragen sich jetzt natürlich allmählich, wo hat der Mann, dieser Torhüter, dieser überragende Torhüter überhaupt seine Schwächen? Ja, das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. Er ist überhaupt nicht an den Ball gekommen. Das gibt natürlich die gelbe Karte. Ja, damit haben jetzt schon zwei Spieler gelb gesehen. Jetzt müssen sie aufpassen. Ein weiterer frischer Spieler auf dem Feld. Damit der zweite Wechsel heute. Er holt sich den Ball. Gut gemacht. Und der Schiedsrichter hat ein Foul gesehen und entscheidet auf Freistoß. Ich verstehe ja, dass nicht jeder harte Zweikampf eine gelbe Karte nach sich zieht, aber hier wäre sie mit Sicherheit angebracht gewesen. Ja, da wird auf beiden Seiten fleißig gewechselt. Und daraus könnte sich jetzt etwas entwickeln. Und sie haben den Ball hinten aus dem 16er geklärt. Klare Entscheidung des Schiedsrichters, das muss Abstoß geben. In der Hintermannschaft arbeiten sie als eine richtige Einheit. Ah, der kommt da zu spät in den Zweikampf. Schlechtes Timing. Es gibt Freistoß. Viel zu gutmütig der Schiedsrichter heute. Für diese Aktion muss der Spieler einfach gelb sehen. Oh, das hätte gefährlich werden können, wenn der Abwehrspieler den Ball nicht abgefälscht hätte. So, das war's. Und ich glaube, sie sind froh, dass der Schiedsrichter hier nicht hat weiter nachspielen lassen. Es wurde verdammt knapp, aber am Ende haben sie so gerade eben noch gewonnen. So, liebe Zuschauer, das war's. Ich glaube, zu der Partie ist alles gesagt. Wir bedanken uns bei Ihnen für die Aufmerksamkeit und verabschieden uns. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Bayer. Bis dann.